Sie sagt dort zwischen den Schlichessen, was der Rebbe hat gemeint, von allem zusammen und von jedem besonder, ist da kamen wir kamen Sugim in die Schlichessen. Darf man aber wissen sein, dass da am Eimer Haseer, dass da in Seher steht, da klippele da, und da klippele da, und da mechele da, und da mechele da. Das heißt, als jeder Ingen, i das mehr nicht wie ein Ingen Chizeni, legabe ein Ingen, was Pnimis dicker von ihm, und das ein Ingen Pnimi, legabe ein zweiten Ingen, was Chizeni dicker von ihm. Mele darf jeder wissen, also die Unionen, wo der Rebbe hat auf einmal aufgelegt, hat davon genommen, die erste Sache, die Hero Begolui, was hat gehabt von Rebbe. Das ist, der Rebbe hat ihm geheißen, soll vorne in der und der Stadt und soll sich vernehmen mit Asamin Arbeit oder Avedes Achinoch oder Chizokater oder Yadis oder lernen alle Beis mit Kindern. Hat angenommen, hat die Hero Begolui und hat ihr mit Male gewähnt. Wenn Mele, das ist ein Schliches. Aber in der Ruf darf man sich hereintrachten, zieh das Bescheid der Rebbe auf den Ruf geschickt, zieh das gewähnt des Schliches Hayeser Pnimis, was von ihm gefordert, oder das gewähnt mehr nicht wie ein Ingen Schell Klippe und in der Ruf gewähnt behalten, a Kavone Pnimis, was gedacht ausführen in dem Ort, wo gefindt sich. Der Mord meine ich nicht auf die Ore Asode, der Schliches meint, beschaß mit der Reis gegangen, hat gehört von Reben der Heroe in sein Hechel. Beschaß mit der Reis gegangen, von dem Hechel, von jener Seite hier, ist mir schön gewesen in Ore Asode. Warum Legabe hat dem Zimmer, dem Hechel, wo der Rebbe hat aufgenommen als Yechides. Und wo dort hat gelernt und dort hat gedauert, ist mi Bachus, meiverli Skupe, in der schön gewesen an Nore Hasode, worum dort hat gefällt ein Teil von der Fere Sodom Lesheves Bayis, was hat sich gefühlt in dem Cheder Pnima. Mele ist beschaß mit der Reis gegangen, und die Ore Hasode hat man gemusst annehmen, der Hero Begolui und ihr Male sein. Aber man darf gedenken allemal, als kann sein, als in der Rufe gewinn behalten, a Kavone Pnimis, und sie korrev lemer a das Isasei, da war der Tachlis, das, was der Rebbe hat gewollt, hat gewollt ausführen, das, was hat übergegeben, beschämt von dem alten Rebbe, aber der alte Rebbe hat gewollt, Achside soll sein, nicht ein Ingen von einem Pfleger, von einem Teil von Jiden, aber denn das ein Ingen von alle Jiden, all ohne Eisnam. Und nur das gewähnt die Kavone Pnimis von der alle Unionen, als Sofkolsov soll man zukommen zu Tachlis Hamechuven und soll sein ja Futzum eine Seche Chutzo, weil das ist unsere Arbeit, was wir dürfen zustellen zu Bis HaMoshiach, nur weil denn dem Rebes, die was haben gehabt, als Scheichis und haben als Scheichis zum Reben, haben gehabt, oder dem Schuss. Als sehe a Klippe, a Scholachs, kann sich sein a Inni Chizeni oder a Inni Scholchulen legamre, hat der Rebbe Mesaki gewähren uns alle, also viele, die in Jonim Chizeni, was in sein Schlich ist, das sehr gewähren a Inni Schol Gedusche. Das ist der Rebbe, zur gewähren a Sehne, wo der Rebbe hat sich geheißen Ton Mischer und die Kavone Pnimis ist in der Ruf gewähren, diese sollen können dann noch mehr geben auf die Docke. Bemele kommt sich jetzt an die Klippe der Inni Chizeni, das a Inni Schol Rishus, und von der Ruf darf abteilen, a Teil, a Meise, chemisch, sie noch mehr Pesakedisch, auf Ton der mit in Jonim Schol Gedusche. Sie da aber a Sehne, wo der Rebbe zwar sehr esgeklieben hat, dem Chelik, nicht nur der Ingen Pnimische Lehem soll sein Gedusche, nur a viele der Lewusch Chizeni, was darf man sie esnitzen, auf Jafutze meine Seche Chutzo, soll das echt sein Gedusche. Das heißt, hat sich weggestellt auf Avedes Achinoch, auf Chizokatere, auf Chizokayadus, auf Afotes Atere, also viele, die in Jonim Chizenim behem, soll ich sein in Jonim Schol Gedusche. Und hat von sie gemeint, dass von den in Jonim Schol Gedusche sollen sie noch machen davon Akedisch Akadoshim. From 770 we're marching out unto victory without a doubt. 2 corners for
we're marching happily. Nation after nation we are conquering, Shluchei Adonenu, to bring Mashiach Tzidkenu. Tomorrow will be Golus no more, for we'll win this Golus war. Shluchei Adonenu, lehavi Mashiach Tzidkenu, nit'orer min hachalom, Mashiach ba'ayom. Je m'occupe du Bet Rabad ici, à Créteil, depuis une vingtaine d'années. On a conçu ce projet de l'aménagement du mikvé. On a pu concevoir ce nouveau mikvé qui est plus large, qui peut recevoir plus de monde chaque matin. Notre prochain projet, sur lequel nous travaillons actuellement, c'est l'acquisition d'un local à côté qui nous permettra de faire des salles de classe supplémentaires, un accueil pour les jeunes enfants. Et de cette façon-là, de continuer à développer nos activités à Créteil. Il y a maintenant quelques années, on a monté le nouveau Bet Rabad, le dernier Bet Rabad à Langres rue des Lomprés, avec un mikvé et toutes les activités qui vont avec. Et depuis quelques temps, les besoins en crèche nous sont remontés. Plusieurs parents avec une énorme difficulté à trouver des places en crèche sur Boulogne. Donc on a pris en charge la réalisation de ce projet. On a au départ cherché des différents locaux, ça a été assez long. Puis ensuite on a trouvé ce local, 270 mètres carrés. Les autorisations, les travaux, la réalisation, et puis voilà, Baruch Hashem, nous sommes sur le point d'ouvrir cette crèche qui sera susceptible d'accueillir 30 places. On espère une ouverture dans les prochains jours, les prochaines semaines, qui sait, une fois qu'on aura obtenu les dernières autorisations. Les activités autour du Bet Rabad ces dernières années, en dehors des cours, des différents offices, des activités pour toute la famille. Il y a en particulier depuis quelques années la cantine cachère, où on va maintenant chercher plus de la moitié des écoles de Boulogne tous les midis, pour donner la possibilité aux enfants de manger cachère et d'avoir un minimum d'éducation juive autour de ce temps de repas. Suite au succès du premier quart, nous avons reçu de nombreuses demandes d'universités qui voulaient également bénéficier de ces services. Et donc, grâce à un généreux donateur, nous avons pu commander un deuxième quart qui est arrivé par la providence divine à la fin des 7 jours de deuil du Rav Azimov. Nous sommes ici à Montrouge, dans le 92 Sud. Nous sommes devant un immeuble, un établissement scolaire qui abrite une crèche, une maternelle et un primaire. Nous avons à peu près plus de 100 berceaux en crèche, un peu plus de 90 enfants en maternelle et un peu plus d'une centaine d'enfants en primaire. Nous avons maintenant comme projet de construire un 4e étage. Provisoirement, nous nous occupons aujourd'hui un local à la rue Carvès pour les garçons. Et donc ça va peut-être prendre 2 années, le temps d'avoir les autorisations avec les 2 jeux et de pouvoir construire le 4e étage qui va pouvoir abriter à peu près 5 classes de primaire. Baruch Hashem, avec 20 ans d'expérience et d'existence, on a eu besoin de plus grand. Donc on a eu l'opportunité d'acheter ce local de 250 mètres carrés. Maintenant nous sommes en travaux.
sommes maintenant installés à Suresnes depuis 13 ans et nous avons commencé la construction d'un mikvé il y a maintenant 2 ans, Baruch Hashem. Ça va faire 1 mois et demi, 2 mois que le mikvé fonctionne à Suresnes tous les soirs. Nous avons aussi créé des activités pour la jeunesse comme le club du mercredi après-midi, une cantine cachère. Au Baruch Hashem, il y a une quinzaine d'enfants qui viennent manger le midi. Es geht durch und man kommt zum Schir. Von heutigen Tag, von Revier, sagt man gleich, in der Geist mit Schöner Reis in der Milchome, als Machne alle Wege, wo man sich schön zusammengerät zwischen sich, ich als Reyehu Yazeru, und auch im Gemer Chazak, und sie wird zusammen eine ganze Machne, bemerkt damals verstandig, aber der Nizochne noch ein schnellerer, und noch ein leichterer, und noch mehr Beschleimus, bis wann, also kommt noch, also der Eberster in Mishallich, wie mir sagt gleich in dem Hemmschicht von dem Schir, Bekerev Machnecho, nicht nur der Eberster gefindet sich mit jedem von euch und von uns, nur geht darum, Mamos zwischen uns. Madame Tiffany.